Wir haben jetzt Digi-Worn abgekaffert. Wer kennt Sailor Moon? Was? Ich hab jetzt verstanden, ich nicht. Ich hätte dich jetzt sofort nur angeschmissen. Okay. Kennt ihr die alten Intros noch? Wollen wir zusammen einen singen? Okay. Also ich bin enttäuscht. Schnapp mich echt noch. Oblaub ich. Schnapp mich auch mal vor, du hast die Macht. Halt den Mondstein fest und spür die Kraft. Du kannst es tun, oh Fædermund. Kennt du für den Siegel bei Dunkelheit? Folge deiner Strahund von Gerichtlichkeit. Du kannst es tun, oh Fædermund. Oh Fædermund, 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 Fædermund. Und steiglich, und sieg, jetzt bist du weit. Oh Fædermund. Oh Fædermund. Du kannst es tun, oh Fædermund. Und steiglich, und sieg, jetzt bist du weit. Oh Fædermund. Oh Fædermund. Oh Fædermund. Und steiglich, und sieg, jetzt bist du weit. Oh Fædermund. Oh Fædermund. Gute Mädchen, ja. Gute Mädchen, ja. Gute Mädchen, ja. Sag das Zauberwort und du hast die Macht. Halt den Mondstein fest und spür die Kraft. Du kannst es tun. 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 Sehr schön, Herr Schatz. Ich bin stolz, Herr Schatz. Weil wir uns auch für die Stimme jetzt gelernt haben. Gute Mädchen, ja. Gute Mädchen, ja. Und du hast die Macht. Und spür die Kraft. Du kannst es tun. Oh, Sailor Moon. Oh, Sailor Moon. Kämpfe für den Stieg über Dunkelheim. Folge deinem Traum. Folge Leichtigkeit. Du kannst es tun. Oh, Sailor Moon. Sailor Moon. Sailor Moon. Sailor Moon. Okay, doch nicht. Okay. Also, ihr kennt alle Sailor Moon. Kennt ihr mein Sailor Moon Lied auch? Ja. Okay. Also, weil Sailor Moon meine Heldin aus meiner Kindheit ist, heißt das Lied eine Heldin. Ich möchte vorher dazu erwähnen, weil ich habe ja jetzt hier keinen Maaten. Ist er nicht da? Aber ich habe den USB-Stigmaten dabei. Und da ist die Album-Version drauf. Bei der Album-Version war ich aber nicht ganz alleine. Ich habe mit jemandem zusammengesungen, die wird oft zu hören sollen. Ist leider nicht hier. Aber ich kenne ein paar Leute. Die gute Dame. Die Name ist Strawbelly Cave. Es ist noch jemand mit dabei, der mitgewirkt hat in dem Lied. Aber ich sage euch nicht mehr. Das müsst ihr mir dann nachher erraten. Vielleicht... Vielleicht... Es ist eigentlich ganz einfach. Okay. Eine Heldin. converge du hörst du dich an! okay das ist Tango, der seiner Wenn jemand vor dem Ende spielt, dann bist du für uns da. Helles Mond, das nie vergeht, Träume wären wahr. Seid ein flieger Himmel, deine Heldin für unsere Welt. Im Rahmen des Mordes bekämpfst du jede Gefahr. Mut steigt, fliegt und zieht. Mit dem Silber gestrahlt siehst du alle meine. Seine Liebe hält sie nach, du lässt uns nicht alleine. Komm mal nicht weiter, weil lässt du uns nicht entstehen. Seid ein flieger Himmel, wir glauben fest an dich. Seid ein flieger Himmel, deine Heldin für unsere Welt. Im Rahmen des Mordes bekämpfst du jede Gefahr. Wo ist dein flieger Himmel? Ich weiß nicht, ob ich eine Heldin bin. Manchmal fühle ich mich schwach und wohlführende Freunde. Und ich niemals zu stark sein, wie es manchmal sein ist. Aber ich weiß nicht, ob ich meine Heldin bin. Ich bin Sailor Moon. Ich kämpfe mal mit Held, ich bin Liebe und Gerechtigkeit. Um diese Welt zu beschützen, gehe ich jedes Risiko ein. Und kein Wind ist mir dafür zu weit. Kein Kampf ist zu stark, keine Nacht zu dunkel. Denn solange ich sage, wird das Musik niemand verdient. Mit Gauffeur 1 Ich kämpfe mal mit Held und Gerechtigkeit. Bei mir, deine Heldin für unsere Welt. Und mir haben wir das Mordes bekämpfst du jede Gefahr. Mondstein fliegt und singt Das war die Stimme von der echten Sailor Moon Und das war nicht aus dem Anime gezogen, ok? Ich hab mit der guten Frau Sabine Bohlmann Das ist die deutsche Stimme von Sailor Moon Wir sind voll dicke, weißt du? Wir stehen uns voll hupen so Nein, aber es ist auf jeden Fall extra für dieses Lied eingesprochen worden Das wollte ich damit sagen Und deswegen bin ich fast fettig gewesen Wie war fettig? Was ist mit der Lichter? Das ist doch schön! Bunte Farben Die Technik macht das schon richtig